Es geht grad weiter. Ich werde da grad zusammenprügelt. Ich wollte eigentlich nur rasch Aufmarsch machen, rasch anmachen und hat praktisch alles an Lebensenergie und Rüstung verloren. Aber Alex hat da, glaube ich, auch. Ah! Ja, verschiessen mich los! So, ich hab keine Lust mehr, du. So Saugofen. So, sehen wir halt nochmal die ganze Szene. Das ist mir eigentlich nicht ungerecht. Ja, Alex, den hast du doch das letzte Mal so gut gemacht. Ja, den. Genau. Danke. So. Ah, ich kann doch wieder weg! Das geht wieder einfach nicht. Gib mir so ein Teil! Ah, Mist. Komm mal dahinter, Alex, die Querschüsse. Oh. Ah, da hat's eine Heilung. Gib mir das. Ja, danke. Ja. Auf der Badwanne bin ich gestanden. Ah, gib mir Schrotflinte! Hast du mich jetzt einfach nicht gesehen, da oben stehen? Ja, ah, du bist fies. Ich will eigentlich noch nicht unbedingt dort rein. Gib mir das noch. Okay. Es ist nichts da. Ja, aber hä? Wie kommen wir denn jetzt dort für? Ah. Ah, jetzt sind die auch ausgeschaltet. Schön. Ja, aber kann ich das jetzt nicht wieder einstecken? Weil ich hätte schon gern. Schade. Oh, da ist wieder so eine Zitadellenbau. Und lade Daten. Yes! Ah ja. Also. Geht jetzt wirklich noch erstaunlich lang. Ich kann mich gar nicht mehr so erinnern. Ah du. Ich bin zufrieden damit. Ich finde das geil. Half-Life 2 ist molto bene. Zunächst, aus sehr dringendem Anlass, sollten Sie sich noch... Mist, Sie haben uns entdeckt. Oh, das Viech wieder. Wieder so eine Tasche. Dem traue ich natürlich wieder mal nicht. Ganz klar. Seid ihr ja? Hab mich gefragt, ob ihr es noch schafft. Entschuldige die Verspätung. Die Kommern sind hinter uns her. Was machen wir? Ich schicke sie in Gruppen raus. Wie ich dir schon gesagt habe, wenn du gut auf sie aufpasst, haben wir vielleicht sogar eine Chance, die Fluchtzüge zu erreichen. Klingt gut. Es sind Stimmen nervt so fest. Los geht's! Ah, Gordon Freeman. Ich glaube, dieser Krieg hört niemals auf. Nochmal. Mit mir schon. Also, wir müssen einfach... Oh nein. Wieso muss ich mich echt mit Raketen aufmunitionieren? Hm? Wieso? Gut, ich denke mal, das ist die erste Gefechtsarea. Oder auch nicht. Mal, es ist mir einfach wieder zu leislich. Sorry, ich kenne Half-Life langsam. Jetzt macht es irgendwo BUM und BUM und sie kommen von 3 Orten oder so. Noch schauen. Und ich wollte nur Versicherungsvertreter werden. Ja, jetzt chill's mal eins. Jetzt hast du halt das Gewehr und so. Gut, gehen wir nochmal. Ah, da. Logo. Okay. Nicht schlecht. Yeah, Mann. Schnitter! Schnitter! Manhacks! Ah, genau, jetzt läuft es ja so. Wir müssen jetzt wieder eine Gruppe mehr holen. Ah, ich behalte die gerade. Geh und hol noch eine Gruppe. Ich bewache so lange das Tor. Wie ihr seht, sind die Manhacks bereits da. Ich zerstöre jetzt die, die ich gerade mal gesehen habe. Oh, holy moly. Ah. Komm nochmal. Da, nur muss ich tätschen. So, wo sind jetzt all die Minen gelandet? Da ist noch eine. Nehmen wir gerade von unserer Seite. Okay, next. Okay, renn mit diesen Zivilisten rüber zum Zug. Also los, bevor sie kommen. Ja, das ist schon gedacht. Kommt ihr, wenn ich jetzt vorausrenne? Voll. Sind es das mal nur 2? Also, komm. Los, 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 kommt, kommt, kommt! Alex ist da am Geschütz, da ist alles cool. Ab da ist alles cool. Gut, komm. Leute. Ich dachte, wir schaffen es nicht. Geht ihr jetzt allein weiter? Sehr schön. Ich hol mehr! Los, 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 das ist echt geil. Stimmt, das mag mich wieder erinnern, so ungefähr. So, dass Leute holen und abliefern. Wow! Wow. Runter! Hier geht's nicht weiter, bis dieser Kerl erledigt ist. Blutverlust festgestellt. Ich muss jetzt echt dort hier rennen und dem noch Granaten an den Kopf schmeißen, so wie es aussieht. Ah, falscher Knopf. Da. Tschüss. Geht's nicht weiter, bis dieser Kerl erledigt ist. Ah, voll verwünscht hat er mich. Der Saftsäckeli. Ah, ich sehe, sind da noch ein paar neue Teilers gelandet, weil es ist meine. Einfach, dass keine auf der Route liegt, das ist meine. Das ist nicht meine. Das macht mir ein bisschen Angst, das ist ein bisschen zu viel des Guten. He? Fantastische Arbeit, Doc. Gell, gell? Hier, flick dich zusammen! Ich Nochmal. habe ausgeträumt. Okay. Los, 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 Leute! Einfach durch, einfach durch! Kommen alle! 1, 2, 3, 4. Gut. Da, nimm das Medikament. Danke. Yes, so. Jetzt müssen wir oben durch, Leute. Flexibel sein! Nicht runterfallen! Ja, ich muss mir natürlich nachkommen, wenn ich runtergehe, ja. Los, Krieg, los! Die haben jetzt voll nicht gesehen. Alex, was machst du da? Wo kommen wir da runter? Ja, ich kann gumpen und ihr? Ihr auch. Sehr schön. Wo rennt jetzt der her? Hier ist ein Medikit. Danke. Los, kommen ihr auch noch? Zieh den Kopf ein. Das war eben echt verdammt knapp. Ja, gang. Und ihr dort oben? Ja, wow. Los. Beeilt euch, Leute. Wir geben euch Deckung. Da gibt es echt keinen Weg mehr. Jetzt müssen wir immer oben durch. Aha, da hätte man können Stegen runter. Oder auch nicht. Eieiei. Jetzt geben wir einfach noch ein paar Leute und dann ab der Wesen. Ah, da hat es noch Leute. Ah. Stadtwechsel. Flieger 0, greife ein. Sausiech. Ja, geil. Oh! Die rennen raus, hä? Die wollen es echt raus. Oh! Wie viel braucht das Teil? Da bin ich, glaube ich, extrem nicht sicher, aber... Ja, siehst du. Oh. Leute, ich sag's euch, ich drehe am Jetzt hat er keine. Yes! Yes! Ah, whatever. Ich ignoriere ich konsequent. Das ist Gordon, wie man ihn kennt. Genau. Los, los, los. Einfach durch bei dieser. Die mache ich auf dem Rückweg fertig. Das ist alles mein Ding. Kommt, kommt, kommt. Kommt. Gut. Wir warten da gerade rasch auf den nächsten Part. Ich wünsche euch bis zum nächsten Mal. Peace.